Ich habe jetzt bewusst 2 Mikrofone in der Hand, weil jetzt der Teil mit dem Körperkontakt kommt. Ich hatte euch ja vorhin schon davon berichtet. Ich komme jetzt ins Publikum und ich werde 2 Leute von euch jeweils ein Mikrofon in die Hand nehmen. Ja, du hast gelacht, du möchtest gerne, oder? Doch, du darfst. Du musst auch nicht viel machen, außer ins Mikrofon Geräusche machen. Das kriegst du hin. Du darfst nämlich die Soundeffekte machen, die gleich Teil der nächsten Geschichte werden. So, das ist dein Mikro. Sprich mal rein. Sag mal deinen Namen da durch. Rike. Und dafür kriegst du... Rike, das ist super. Rike ist ja ein Mädchen. Geht jetzt mal von aus. Jetzt brauche ich noch einen männlichen Mikrofonisten. Wer möchte denn? Gibt es hier freie, willige Männer? Die ich nicht kenne. Wie ist es mit Ihnen? Sind Sie ein... Ja, ich finde schon, Sie dürfen einmal testweise Ihren Namen des Mikrofons sprechen. Miko Maus. Miko Maus kriegt auch einen Applaus, bitte. Ja, wie schon erwähnt, müsst ihr nur die Soundeffekte für die nächste Geschichte machen. Mehr müsst ihr nicht machen. Ihr dürft also jedes Geräusch dazu erfinden, was eurer Meinung nach fehlt. Das zum Beispiel Pferdegetrappern. Richtig. Ich brauche jetzt noch einen Grund für einen Notruf. Da dürft ihr anderen noch mal was sagen. Finger im Wasser. Wasserrohrbruch. Wasserrohrbruch. Finde ich super. Ist ein tierischer Grund für einen Notruf. Schon mal gehabt? Ja, aktuell. Aktuell? Dann bist du hier. Ja. Zu Hause ist ja alles unter Wasser. Wo schläfst du heute Nacht? Wir gehen gleich noch feiern. Wir gehen noch feiern. Und die Nacht der Clubs. So ist es. Wen es interessiert? Hotel Lorenz, Zimmer 43. Ich lasse angelehnt heute Nacht. Ja, wir sehen die Szene mit dem Wasserrohrbruch und die beiden werten Herrschaften mit den Mikrofonen dürfen dann dadurch die Geräusche machen. Ich zähle euch mit der Masse ein. 5, 4, 3, 2, 1, los! Oh, stimmt, ich hatte die Tür ja geölt. Umso besser. Wow. Oh mein Gott. Das ist ja furchtbar. Alter, was ist los? Oh mein Gott! Kommt nicht rein, hier ist alles voller Wasser. Ja, das sehe ich. Hast du die Spülmaschine laufen lassen? Ah. Warte mal. Wir brauchen dringend Hilfe. Ja, hallo? Ja, hallo, schön, dass Sie gleich rankommen. Wir sind hier in der Lasiusstraße. Wir bräuchten einen... So, haben einen Notfall. Ein Oh, ich hör's Wasserrohrbruch. schon. Ganz, ganz schlimm. Ja, ich Hören Sie das? Ja. Ich weiß auch nicht wieso. Warten wir mal. Jetzt? Ja doch, ich glaube. Oh Gott, ich glaube, da ist ein Tier drin. Oh, eine Ente! Das ist eine Kanalratte. Das sind diese Kanalratten mit den Schnäbeln, das kenne ich. Ich spreche eine Fremdsprache! Kommen Sie sofort vorbei. Ich bin auf dem Weg. Ähnlich, ich warte schon seit einer Stunde. Ja, tut mir leid, ich hatte noch zu tun. Sie wissen, wie das ist. Wo haben wir es denn? Ja, gucken Sie mal, die haben die Spülmaschine schon abgerückt. Oh, da ziehe ich mir mal lieber meine Gummistiefel an. Kaputt. Ich habe noch ein zweites Paar. Naja, dann mache ich das ohne Schuhe.
Da ist nicht das Leck. Haben Sie es denn schon identifiziert, wo es herkommen könnte? Nein, Sie müssen noch mal nach ganz unten fühlen. Okay. Können Sie mir eben aus meinem Koffer die Schwimmbrille geben? Die ist hier ganz unten drunter. Ja, unter dem Hammer. Und der Geige. Der Mann braucht sein Werkzeug. Gleich neben der Flöte. Ja, er gibt mir mal die. Oh, danke. Sie machen das wirklich wunderbar. Oh, wenn ich das so sage. Trainieren Sie? Ich sage mir, ich habe ja öfter mit Wasser zu tun. Da möchte ich gerne mein, ich sag mal Gefieder, wenn Sie verstehen, was ich meine. Das ist sehr schön, dass Sie das möchten. Rainer, kümmere du dich mal um die Kanalratte. Die hätten wir fast vergessen. Ich gehe dann mal tauchen. Ich helfe Ihnen ein wenig. Das ist sehr freundlich. Ganz weit runterbeugen. Oh, Rainer, das sind nur Erinnerungsfotos. Sowas wie ein Wasserbruch erlebt man euch alle. Geh Schnittchen machen. Ich habe mal den Schlauch mit dem Loch hochgeholt. Sehen Sie, hier spritzt es raus. Ich sehe überhaupt nichts. Oh, tja, kein Problem. Ich habe ein Schnittchen gemacht. Sie mögen doch Knäckebrot, oder? Auf jeden Fall. Moment mal, das kann ich besser. Ach Mensch, sind Sie diese bekannte Familie? Diese Königsfamilie aus Schweden mit dem Knäckebrot? Wenn Sie eine ganze Palette davon hätten, könnten wir ja alles aufsaugen. Überhaupt kein Problem. So, Schätzelein. Oh, ich mag den Mettmundgeruch. Willst du mal mit meinen Glocken spielen? Sind da im Koffer. Ja, sehr gerne. Sie wollten noch Knäckebrot? Ja. Dankeschön. Die gehen nicht. Achso, mit Zeitverzögerung. Ja, das sind die kleinen Glöckchen. Ich habe noch ganz andere, wenn Sie verstehen. Ich saug das mal auf mit dem Knäckebrot, ja? Ja, ich habe hier noch mehr davon. Nehmen Sie! Nehmen Sie! Nehmen Sie! Er steckt doch an dem Staub, Rainer. Das ist der Sinn der Sache. Du machst nie wieder einem Bürgerlichen schöne Augen. Schöne Augen, aber guck doch an, wie durchtrainiert er ist. An Sie seinen Zeigefinger, wie durchtrainiert er ist. Ich sauge das Knäckebrot weg. Ist er von alleine ausgegangen? Und damit ist diese Szene vorbei.